Gut, da will ich euch begrüßen, dass ihr bei der Pressekonferenz kommen seht. Wir stellen ja schaut als ein Dringlichkeitsprogramm für ein Dringlichkeitsprogramm, den man aber nicht unbedingt an der dringenden Situation von Neuwahlen dezidiert haben, und die schon wie frei am April dezidiert, dass man so etwas machen, weil die politische Situation einfach dem Moment schon dringlich war. An diesem Programm steht dann eben nicht, man nicht als müssen schnell etwas aus den Fangeren ziehen für eine Position oder Positionen zu gewissen Punkten zu holen. Mir jetzt stehen Sachen dran, die man en vue von der Situation, von allem, was geschieht ist an den letzten Monaten und Jahren, eben formuliert tun. Wir haben ja auch Dossierleihen, wo verschiedene Punkte, die habe ich just ganz kurz nur geschwärzt gehen, natürlich am Detail Analysen dran sind und auch Alternativen dran sind. Ein Dringlichkeitsprogramm, also nicht wenigstens Neuwahlen, weil wir dringend eine Alternative brauchen. Wir brauchen eine Alternative, sowohl halt zu Lützeburg, wie aber auch im europäischen Plan. Am Gegensatz zu anderen Parteien, die sich zum Teil auch noch immer als links oder sozial definieren, sind als Positionen ziemlich konsequent, an als Analysen, an Alternativpropositionen auch. Das spiegelt sich dann auch dann alles an dem heutigen kleinen Programm zurück. Es handelt sich natürlich nicht das sogenannte Wahlprogramm, da schaffen wir nach drin. Da gehen echt sich präsentiert diese Freitag bei diesem Kongress, den fertigen Programm, den ist dann aber auch recht für nur der Vakanz umgesetzt. Ja, die Grundsicht von dem vom Wahlprogramm, die kommen dann den 2. August. Für zurückzukommen dann auf dem Dringlichkeitsprogramm, den hast du sich an 2 Kapitel ein bisschen abgedeelt. Das erste sind mehr die Sozialfragen, an den zweiten Teil sind echt demokratische Fragen oder auch die Schulreform. Der Justin, den gibt dann aufhängen mit dem sozialen Volet von unserem Dringlichkeitsprogramm. Ich werde aus dem Dringlichkeitsprogramm 5 Punkte präsentieren. Und Fabian mich dann Diana, die mehr mit Demokratie, Verfassung an Schule zu tun haben. Die 5 Punkte, die ich kurz will präsentieren, weil sie es dringlich, für uns dringlich sind, dass eine andere Politik geschieht, in dem Sinn, dass mal das da kommt es von den Leuten. Wir haben 2009 hat die Linke gefordert, dass der Mindestlohn 300 € müsste gehoben gehen. Für was haben wir das gemacht? Weil ganz einfach, wenn wir der Meinung sind, der Mindestlohn, das müssen eine Mindestäquivalenz für die Arbeit, die geleistet wird. Die Arbeit, die geleistet wird, ist natürlich eine andere Arbeit, wenn sie qualifiziert ist, wie wenn sie unqualifiziert ist. Dafür ist es doch richtig, dass man qualifizierten Mindestlohn und non-qualifizierten Mindestlohn. Aber insgesamt geht der Mindestlohn, den wir haben, nicht der Wert drin von dem Wert von Valeur ajoutée an der Wirtschaft, von denen Leute geschafft wird, die auf der Ebene schaffen. Ich will darauf hinweisen, dass zu Lützeburg 35% von den Leuten, die schaffen gehen, für den Mindestlohn müssen schaffen gehen. Und wenn das ein Mindestlohn, den der gerecht entlohnt, gehört für uns zu einem von den wichtigsten Punkten, von dem, wo Dringlichkeit müsste leihen, für etwas zu ändern. Dazu gehört für uns auch die Notwendigkeit von einer Grundaufsicherung für jeden. Alle Menschen brauchen eine Grundaufsicherung. Die Form von der Grundaufsicherung lässt sich diskutieren, ob das ein bedingungsloses Grundabkommen ist, ob das eine Grundaufsicherung ist über die Sécurité sociale. Darüber sollen diskutieren. Und wir werden noch darüber diskutieren an der Zeit, die kommt. Mit dem Prinzip, dass alle Menschen eine Grundaufsicherung brauchen, unabhängig von seiner Arbeitssituation, ist für uns außer froh. Und das dritte Prinzip von dem Abkommen ist, das für uns außer froh ist, das für uns eine Dringlichkeit gibt, dass jeder darüber diskutiert, dass das froh vom Kaufkraftverlust. Dass der Kaufkraftverlust automatisch und ohne Aufstriche ausgeglichen wird. Leider sind wir in dieser Situation die Einzigen, die das wirklich klar sagen. CSV hat die Position festgelegt, DP, die will den Index der ganz aufschaffen, die LSAP sieht so lange, wie wir an der Krise sind. Das wird eine Zeit andauern, soll man mal modulierten Index weiterführen. Die Grünen, die sind zwar gegen den modulierten Index, mehr 4 verschiedene Produkte rauszuholen, denen die Lebenssteuer entspricht. Aber wir meinen, dass
automatische Indexbindung von der Lane eine absolute Notwendigkeit. Also ich will auch trotzdem darauf hinweisen, dass die die einzige Organisation aus zu Lützeburg, die Majorität von der ziviler Gesellschaft dabei sind, die durch Gewerkschaften vertreten wird, von den Leuten, die in den Betrieben schaffen, die den Mehrwert schaffen, die durch Gewerkschaften vertreten gehen, damit die einzigen sind, die das Teil vertreten. Nicht aus Opportunismus, weil wir einfach wissen, dass das eine Notwendigkeit ist für die Leute, die schaffen gehen. Den zweiten Punkt, den zweiten Punkt, das ist die Frage von der Mattbestimmung von Personal an den Betrieben. Tendenz ist die für Mattbestimmung als Alibi zu sehen, aber für die reelle Mattbestimmung an den Betrieben, für die immer mehr aufzuschaffen, die Rechte vom Personal müssten denen gegenüber drastisch ausgebaut gehen, und zwar nicht nur aus Ursachen von Demokratie an den Betrieben, eine Demokratie, die nicht immer eine parlamentarische Demokratie ist, eine Demokratie, da muss sie, wo die Leute leben, erschaffen, an den Karten, an den Betrieben, aber auch aus Ursachen von Effizienz. Weil nicht mehr, wenn Personalvertreter, und wir haben schon ganz viele Beispiele, auch zu Lützeburg, zur Zeit können darauf hinweisen, dass der Betrieb nicht mehr genug investiert, dass Benefice auf ganz anderen Plätzen laufen, wie da, wo sie gebraucht gehen, wo sie geschaffen gehen. Nicht mehr dann kann ich zur Zeit reagieren. Und dazu gehört auch für uns im Mund eine Proposition de loi, in dem Sinne gemerkt, die leider nicht mehr zur Aufstimmung kommen oder nicht mehr diskutiert, können wir schon in la vie vierleihen, eine Proposition de loi, die sieht, Betriebe, die Gewinner machen, kann nicht sein, dass die Leute auf die Straße gehen. Kann nicht sein, dass von einem Konzern Tausende von Leuten Taxi nach Luft gehen, kann nicht sein, dass der Betrieb zu Lützeburg, die reell Gewinner mischt, dass den Leid entlässt. Das ist für uns eine unannehmbare Situation. Den dritten Punkt, den ich will hervorstreichen von Dringlichkeit, das ist der Chômage. 2004 hatten wir, wie die LSAP an die Regierung gekommen ist, das ist die LSAP hier schuld, wir sollten nicht so gerne kriegen, 8.000 Chômeuren. 2013 hatten wir 13.000 Chômeuren. Heute, 4 Jahre danach, oder 4,5 Jahre danach, das ist ja kein 5 Jahre, haben wir knapp 19.000 Chômeuren. Vater. 2013 nee, 2009 hat man da 13.000, pardon, nicht 2013, so, das war ein Deck damit. Merci, ich fand das ganz flott, für das zu rektifizieren. Nee, 2004 8.000, 2009 hatten wir da 13.000 und heute sind wir dann auf dem Schiffer, den wir die letzten Wochen diskutiert. Ich will trotzdem darauf hinweisen, dass an den 80er Jahren, wie Tripartitsgesetz gemerkt, gesagt, 3.000 Chômeuren zu Lützeburg, das wie ein Krisenmanifest. Und die Krisenmanifest, die 1982 genutzt gehen, für die echt Indexmanipulationen zu machen, gegen die Gewerkschaften auf die Straße gegangen sind, wo die LSAP die Gewerkschaften unterstützt hat, wo die LSAP an die Regierung gekommen ist, so kurzfristig aufgeschafft und nachher nur mit den nämlichen Argumenten sie geändert wird. Und dann, wenn es so einen großen Akkord gibt zwischen der CSV, der DP und der LSAP, dass nicht mehr über Wirtschaftswachstum die Chômage kann behoben gehen. Ich meine, das ist immer nicht sichere Weg, das ist immer sichere Weg, für in die falsche Richtung zu gehen, in nämlich die letzte Zeit, die ganze Zeit geschieht. Mehr Wachstum, oder wie hat Helmut Schmidt genannt, Benefice von Haut, hat er gesagt, sind Arbeitsplätze vom Moor. Aber das geschieht, Benefice von Haut waren Rationalisierungen vom Moor, aber wie werden mich später umschmidt, Benefice von Haut wird Spekulation vom Moor, und die hat zu dem gefordert, was wir 2009, 2010 an Dono gesehen haben. Der Keynes, auf den sich ja heute ganz viel Beruf geht, Keynes war 2030 an einem kleinen Bischelchen der Meinung, an 100 Jahren bräuchte jeder man Zahlen von der Produktivität nämlich 15 Stunden zu schaffen. So weit sind wir nicht mehr von 2030 weg. Wir von den 15 Stunden sind wir nach ein gutes Stück weg. Wo hat der Keynes sich geehrt? Aber der Keynes hat sich daran geehrt, dass der Keynes überzeugt war, der Wirtschaftswachstum ging dazu feiern, dass das gleich auf Leute, die schaffen, ging verteilt gehen. An Haut, mit den Machtstrukturen, die wir haben, wo 1% von der Gesellschaft, 30% vom Reichtum, und wo eine unheimliche Konzentration von Macht auf von Suen nur von haben, geschieht just der Gegenteil. Die Verteilung geht an die falsche Richtung. Beim Chômage-Diskussion zu Lützeburg, wo da gesagt wird, Leute sind nicht fit genug.
so nicht die richtige Ausbildung. Ich erinnere mich ein bisschen an das Spiel, was kann er Heinz da machen, obwohl es leider doch bei Hochzeiten oder ich weiß nicht wo, das nennt sich Reise nach Jerusalem. Da gehen nicht still hingestellt für 10 Leute. Die kennen das Musik, kann er mich das sich flott. Und in gewissem Moment hält Musik ab und die 10 Leute sollen gucken, dass jeder einen Stuhl kriegt, einen Arbeitsplatz kriegt. Und das tut sicher, dass keinen kriegt. Und dafür hören sie das so weiter. Und zuletzt geht man schon mal nämlich gemacht. Es gibt strikt jemand nämlich gemacht. Es gesagt, du bist nicht fit genug, du bist eben du hast können die Platz kriegen, die nicht kriegt, die fehlt. Du bist nicht fit genug, die Ausbildung ist nicht gut genug, du bist nicht flexibel genug. Natürlich brauchen wir eine andere Ausbildung, eine andere Schule. Natürlich soll jeder ein Recht für Sänger Kapazitäten noch in Aufschluss zu kriegen. Natürlich brauchen wir eine Reform von der Ausbildung und aus anderen Ursachen, ob die Fabian wird angehen. Aber Schuld gehen auf die Schule und auf die Ausbildung als der falsche Weg, weil das sind aber noch immer nicht für 10 Leute einen Arbeitsplatz da. Und es gibt nicht viele Rezepte für etwas darunter zu ändern. Es gibt das, was du kennst, gemeint wird, dass automatisch geschehen, was nicht automatisch geschieht, das wird auch noch andere Leute so. Nämlich das von der Arbeitszeitverkürzung. Für die Arbeit, die da ist, für die mehr gerecht abzudelen. Das wird am Anfang vom letzten Jahrhundert geschieht, das wird dann 50 Jahre geschieht, das wird dann 70 Jahre geschieht, das an hier als nicht mehr in der Hinsicht geschieht. Wir brauchen einen Schub von neuer Verdelung von der Arbeitszeit. Und dann, ich schon vorher gesagt, brauchen wir auch eine Kontrolle über die Investitionen, dass die Mehrwertvaloragität, die geschaffen wird, dass die nicht mehr als Spekulation geht, weil das wäre gehen, mit der in Betriebe reinvestiert. Da brauchen wir auch öffentliche Investitionen zur Förderung von einer nachhaltigen Wirtschaft. Der 4. Punkt, auf den ich will angehen, das ist eben just froh von der Umverteilung. Ich will auch keine Zeitung zitieren, ich habe flott Editorial heute, ging aus einer Zeitung, wo gesagt wird, Leute kriegen gesagt, los so viele Länder gerettet. Sind Leute in Griechenland, in Portugal, in Spanien, sind sie gerettet, oder in Italien, oder sind Banken gerettet gehen, oder verschiedene Banken. Am Tageblatt steht ein Artikel, wo dran steht, die Banken geht es heute besser. Banken haben Licht, sie liegt Horizont. 46 Milliarden eigentlich als die Schiffer, die gesucht gehen aus den Banken, die im Moment praktisch netto kriegen. Geht dummer dass die Menschen, die eine Wohnung brauchen, die einen ordentlichen Arbeitsplatz brauchen, die wollen mit dezidieren, über das, was mit ihnen geschieht, geht denen dafür besser. Es gibt gesucht, wir brauchen eine frische Wand. Wir sind Fenster groß abmachen, Luft dran lassen, und da ging es besser gehen. Für was? Für mit der nämlich der Politik weiterzuführen. Wenn Damm an der Küche ist, und ich meine, wer Damm an der Küche von der CSV und der LSAP, da geht es nicht durch, für die Fenster groß abzumachen. Ich meine, da muss ich ein Kirbisch an der durchführen. Da geht es nicht durch, für zu sagen, wir holen einen Cash, und wir führen mit den nämlichen Rezepten weiter, dann muss ich die Rezepte ändern. Und darüber muss diskutiert gehen zu Lützeburg. Und ich hoffe, dass unser Dringlichkeitsprogramm dazu beiträgt. Und wenn wir so eine Stimmverteilung bis in eine andere Richtung laufen, dann mengen wir auch, dass die Diskussionen, die im Moment laufen, für öffentliche Einrichtungen anzuschränken, für mehr Sozialselektivität zu machen, dass die in die falsche Richtung gehen. Wir brauchen eine Grundaufsicherung von den Leuten, was öffentliche Rechte angeht, bei der Gesundheit, bei der Bildung, beim Wasser, bei der Kannerbetreiung. Ich habe heute am Wort gelesen, viel alles gemerkt, für die Quantität von der Kannerbetreiung zu gewährleisten, noch keine Qualität und drei. Erstens, die Quantität von der Kannerbetreiung als loin weit handelt Bedürfnisse, handelt reelle Bedürfnisse, und zweitens, dass die Quantität auch gang op Kächte von der Qualität wie bis lo. Aber wenn ihr will an Quantität und Qualität von der Kannerbetreiung ausbauen, dann muss ihr daran investieren. Und da geht es nicht durch, für so der Staat muss mehr spuren. Und das ist eigentlich die grundlegende Diskussion, die wir wollen auch feiern, das ist die, da kommt es vom Staat. Wir brauchen eine Steuerreform, die eine andere Umverteilung möchte, wie die bei dem Mittelstand da Türen zu gehen, was da noch pur Leute haben, und die Umverteilung nur systematisch weiterzutreiben.
an dort nicht zu ändern. Wir müssen trotzdem darauf hinweisen, dass Lützburg als von den Leuten Schwierigkeiten haben, offizielle Statistiken vom Stadtteil für Moment vom Mond dann zusammen zu kriegen, als von der Stadt, dass bei Stadt monoparentalen, man denkt, oder mehr kann das talschend ist. Ja. Und da muss wirklich etwas geschehen, was die öffentliche Denkschichtung und die Verdelung und Steuerreform angeht. Und der letzte Punkt, den ich will schwätzen, ich meine, den interessiert, hat sich schon ganz viele Jugendliche nicht nehmen, das Problem von der Wohnungsnot. Um der Wohnungsnot muss etwas geschehen, was qualitativ besonders ist, wie das etwas gemerkt ist. Und das ist nicht mehr möglich, wenn man eine Kombination kriegt von zwei Sachen. Erstens, durch die öffentliche Hand selber massive Wohnungsbau möchte, die öffentliche Hand, mänglich die Staat, mänglich die Gemengen, wirklich massive Wohnungsbau möchte, nicht über die normalen Promoteuren und Spekulanten, wie das im Moment nach der Fall ist, mehr an eigener Hand, ohne eine Spekulationsmarsch, ohne eine Promotionsmarsch. Da gibt doch ganz viele Beispiele, wie in das kann man, auf dem wir demnächst gesondert werden zurückkommen, weil froh von den Wohnungsnot von den Kauf- und Mietpreisen ein ganz wichtiger Punkt, dass wir demnächst ganz getrennt werden behandeln. Und den zweiten Wolle aus den neben dem massiven Wohnungsbau in öffentlicher Hand, die kann noch chiffrieren, dass dort daneben auch ein Brems muss sein für Loyer. Es kann nicht sein, dass wir ein Undeel von Leuten zu Lützburg schon an dem muss, wie wir im Moment tun, die mehr wie ein Drittel oder ein bis zur Hälfte von ihrem Einkommen müssen ausgehen, für Wohnen zu gehen. Das nennen die Wohnungsnot. Und die Wohnungsnot ist reell, und die Wohnungsnot, die wird nicht behoben durch das normale Funktionament vom normalen Wohnungsmarkt. Da muss die öffentliche Hand massiv angreifen, für anzubieten und für zu regeln. Ja, und neben den sozialen Fonds, die du just an ugeschwart huet, immer haben wir natürlich demokratisch frohen, die sind auch immer zu Summen zu denken, das hängt alles zu Summen, das sind nicht Sachen, die nicht mit denen zu dienen, vielleicht aber angefangen mit Europa. Wir haben an den letzten Jahren viel darauf hingewiesen schon, dass im europäischen Niveau ein größten Mangeltum und Demokratie ist. Ich kann ihn erinnern an Referenden, die nicht respektiert sind, kann ihn erinnern an Treaten, die ohne öffentlichen Debat unterschrieben gehen, und dann auch ohne öffentlichen Debat an verschiedene Länder ratifiziert gehen. Okay, wir haben keine Europawahlen zusammen mit den Legislativen, wir wissen aber alle gut, dass die Leute, die gewählt gehen, an die Regierungen, die noch vermehrt gehen, so sind, die Europapolitik bestimmen werden. Das heißt, auch an den Legislativen kann den Frohen von der Europapolitik nicht überdenken. Zuletzt wird sich aber auch an den letzten Monaten auf einen ganz zugespitzten Art und Weise natürlich herausgestellt, dass wir hier auch demokratische Probleme haben, das Ganze aber auch in einem internationalen Kontext, wo auch permanent Affären rauskommen, was Überwachungen anbelangt und so weiter. Das heißt, wir sind da in einem globalen Kontext, wo wir dann eben zu Lützeburg der Affäre dann seit längerem durchleitet. Wir wissen durch die Enquete-Kommission, wir wissen auch durch Privatleute, die angefragt haben, ob ein Dossier oder nicht, durch Antworten, die kriegen, dass effektiv Überwachung gemacht wird, bis heute von Privatleuten, von Assoziationen. Wenn ich noch oft hört, du brauchst oh nein, wir haben das nicht mehr gemacht, wir haben die Dossier noch so gemacht. Wenn ich ein bisschen mit den Leuten schwätze, die Dossier nur gefragt haben, dann merkt ich aber, dass das nicht der Fall ist, respektive, dass sie genre auch schon Dossier gefragt und das für gestern haben wir so gemacht. Wir haben also da ein Problem, ein regelrechtes Problem von Überwachung bei uns heute zu Lützeburg. Wir sind die einzige Partei gewesen durch eine Motion, die der Sergio Bagna, ein Deputierten, an der letzten Chambersitzung noch angeregt wird, die Aufschaffung vom Sral fördern die natürlich weiter. Wir haben auch also als Deputierten einen Brief und den Herrn Moser, den Präsident von der Chamber, gemacht für eine Sitzung anzuberufen. Die findet aber nicht für nötig, das ist Vakanz, das ist nicht für noch über die Sachen zu schwätzen wahrscheinlich.
Bon, wir bleiben da bei dieser Position, die Motion, die erst deposiert, dann noch an einer neuen Notwahlen, wird man dann darüber zu schwätzen kommen. Ähnlich also mit Pressefreiheit, Quellenschutz, Freiheit Internet, auch alle Sachen, die wir wollen verankern, dass die Sachen, die kann verankern an einer neuen Verfassung. Die Reform leitet ja auch dich. Du hast mir ganz konkret Positionen, was eine Verfassungsreform anbelangt, endgültige Trennung von Kirche respektive Kirche und Staat, Ausweiterung von der Rechte vom Parlament und parallel dazu eine Einschränkung von denen vom Grand Duc, mehr Beteiligung von den Bürgern, das heißt, die Bürger sollen sich können selbst wie Salarien oder Arbeitsstand, Entreprisen, Bürger sollen sich können mit beteiligen und Decisionsprozesse, sei das lokalen Niveau oder auch über die Form von Referenden, wenn es mehr wesentlich Fragen geht, wie zum Beispiel auch die Verfassung. Festhalten von sozialen Rechten an einer Verfassung, das heißt, das Sozialaufbau, wie im Moment gemacht wird, sich durch eine Verfassung verhindert kann gehen. Dann auch Aufsicherung von individuellen und demokratischen Rechten und Freiheiten und nicht zuletzt auch die Frage vom Wahlrecht. Wir fordern ein Wahlrecht, das und Residenz gebunden ist, das heißt nicht und Nationalität, und auch ein Wahlrecht ab 16 Jahren. So, das sind die Fragen, was Verfassung angeht. Nach Purvier vielleicht zur Schulreform. Just als schon ein bisschen darauf angegangen, wir haben eine große Kritik da, und der Reform, die dich leidet, weil sie sich als Ziel hat, kleine Roboter zu machen, die so die fit sind für den Arbeitsmarkt. Die kann ersetzen, wo man sie da brauchen, wann man sie dann überhaupt brauchen, sprich, wann überhaupt Arbeitsplätze für Formationen da sind. Die Schule misst aber eine andere Ausrichtung haben. Es geht sich nicht darum, für die kleinen Menschen zu basteln, die kann ersetzen, mit mir den do richtig Bürger formieren. Sprich, die Schüler utieren am Moyen gehen, für sich können eigene Meinungen zu bilden, für können auch en Connaissance de cause nur in ihrem Leben eigene Schweren zu treffen und nicht sich zu fragen, wenn ich die Formation machen, habe ich dann eine Chance auf einen Job oder nicht. Natürlich, wie du ja doch schon sagst, muss ich sie formieren, dass sie einen Job kriegen. Aber das soll aber nicht unbedingt der Hauptpunkt sein. Chancengleichheit an der Schule ist auch eine Frage, die nicht durch das Reform reguliert wird. Wir sehen auch immer, dass durch das System so wie in Loas und leider wie gesagt auch an der Reform wahrscheinlich nicht viel wird ändern, soziale Ungleichheiten sich permanent perpetuieren an der Schule. Ja, ich war doch schnell. Ich will so dann vielleicht aufschließend, dass man für all die Punkte, die wir abgezählt haben, also nicht nur an der Partei, nicht nur an der Chambre, über die Deputierten, nicht nur an den Gemengen, aber auch an vielen Assoziationen, auch an den Gewerkschaften. Und voilà, in dem Sinn, Lodi Leng.